Erst zahlen, dann saufen, Suffkopf. Aufreg, ich hab doch gesagt, wenn du noch einmal Suffkopf zu mir sagst, kommst du in die Suppe. Das hab ich wirklich schon gesagt. Ach nee, ups, Frau Wirtin, fürs nächste Quartal. Ei, ei, Captain, ihr seid mein bester Kunde. Ja, ach, ei, Prost. Och, mach mal die Luft drauf. Das Kobaltfigurentheater Lübeck entführt in seinem brandneuen Stück den Zuschauer in eine maritime Komödie, bei der hinter den romantischen, absurden und skurrilen Situationen immer wieder eine Liebeserklärung an die Unstetigkeiten des Lebens aufleuchtet. Aber der versteht sein Handwerb. Gut, das schaffe ich schon. Ahoi. Ahoi. Silke Technau und Stefan Schlafke erwecken die großen, knorrigen Holzfiguren und Marionetten zum Leben. Und los geht es auf eine abenteuerliche Seereise mit einer geklauten Kocke durch die Ostsee und die seltsamen Figuren irren auf der Scheibe der Erde mit ihrer schwankenden Geborgenheit einem wunderschönen Ziel entgegen. Begleitet werden die beiden Puppenspieler sehr gekonnt auf dem Schifferklavier mit Seemannsliedern von Felix Groll. Musik Musik Johannes, schön, dass wir wieder auf See sind. Ja, Kaspar, das ist schön. Was hältst du eigentlich vom Käpt'n? Habt ihr noch nicht viel von ihm gesehen? Jo, trinkfest ist er. Was? Na ja, zumindest trinkt er viel. Jo, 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 jo. Hannes, wo sollst du denn überhaupt hingehen? 17,5, halb West-Nordwest. Durch von der Ostsee durch die Westsee in der Südsee. Oh, Hannes! Wenn das mal gut geht. Wieso? Na, die Erde ist doch eine Scheibe. Und so eine Scheibe ist doch auch irgendwann mal zu Ende. Jo. Ja, und wenn du über den Rand kommst, dann macht's Blubs. Gut, wie siehst du, Hannes, passt Blubs gut auf. Ja, aber guck mal, Kaspar, hier ist überall noch Wasser. Jo. Jo. Aber wenn du die Kante siehst, musst du beidrehen. Jo, aber ein Stückchen kann man immer noch grad aus. Kein Gold. Abtreten. Abtreten. Hast du die Suppe? Hey, die Halt, den Schnarr. Oh, auf die Kogge im kalten Wind kommen wir alle als ein nacktes Kind. Heute verträum ich den schönen Tag. Himmel und Wolken, mein Sehle nicht klag. Auf der Kogge im kalten Wind. Ja, das ist ein krass, wie ich spüre. Habt ihr die Suppe? Ja, ich glaub, diesmal hast du recht. Hey, das liegt aber gut hier. Ah! Oh, da hat's aber gefunkt. Weißt du, bei mir hat's auch gefunkt. Mein Schatz, du sollst nicht länger meine Sünde sein. Ich möchte, dass du meine Frau bist. Freundchen. Ach, Lübeck, der Wind ist nicht nur Marzipan. Die Wind ist Türme und Gassen und jeglichen Möhnen Geschrei. Der Lege teitscht über sich. Oh, he, oh, he. Der Wind hängt in den Teilen und der Wind fällt mir nicht ein Tag. Oh, he, oh, he. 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 Oh, he, oh, he, oh, he. Oh, he, oh, he. Vielen Dank.